Merci vielmals. Wir kommen jetzt zum letzten Stück, ein Bettmümpfeli. Ihr habt gehört am Keyboard Lukas Gernet. Am Saxophon Toni Bechtold. Am Bass Raffaele Bossard. Am Schlagzeug Dominik Egli. Und an der Gitarre Roberto Bossard. Merci vielmals. Ciao, ciao.
Merci vielmals. Toni Bechtold, Lukas Gernet, Raffaele Bossard, Dominik Egli, Roberto Bossard, New Group, wo nicht mehr so new ist. Tschüss zusammen, merci vielmals.